Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, am I wonderwall? Because maybe you're gonna be the one that saves me, And after all, am I wonderwall? Also ich würde sagen, du bist ein toller Typ, du kannst singen und du bist weiter. Du fährst du auch so schnell, wie du singst. Was? Fährst du auch so schnell, wie du Sing singst. ich viel zu schnell, oder was? Nee. Nein! Aber ist das nicht so. Er fährt auch so schnell. Ah, nee, vielleicht eigentlich. Ich mach mehr Sightseeing. Ich mach kein Fahren, wenn ich mache. Ich werde demnächst mal am Wettbewerb starten, der sich die ersten Streckenobjekte merken kann und genau beschreiben kann nach dem Rennen. Nein, da muss ja also eindeutig, wenn Frauen mitfahren, die Frauen. Ja. Campingbus da? Der war ja der Hammer. Vor 21 Tagen um 8 Uhr sind wir früh gefahren. Ja, ja. Können Sie auch. Die schlimmste Frage ist immer, wenn ich Frau sage, hast du nicht gesehen, was in der Wohnung verändert hat? Dann läuft du herum. Keine Ahnung. Woher soll ich das wissen? War nicht dabei. Eine Frau sieht sowas aber. Ja, sofort. Vorher anders gedenkt oder so. Guck, das hab ich gesehen. Was hab ich da gemacht? Mach mal die Freude. Verhindern, indem wir alle Möbel Von der Arbeit kommt rein und hat gesagt, hast du mir das Telefon abgedrückt? Nö, geh noch mal raus. Und dann irgendwann ein paar Tage später nach Hause. Was er meinte, und die Pizza ist 0 Uhr, das ist ja schön hell geworden. Aber jetzt, nee, hast du noch Oder. keine Pfosten. Halt, und irgendwie haben die das komische Geräusch halt gemacht. Die haben das bisher noch nichts gemacht. Und die sind aber so übereinander lassen lassen. Also, okay. Steht noch. Steht noch. So? So was? Ich hab meine Worte machen es nicht noch schlimmer. Bleib mal dein Stolz. Ich weiß, du liebst mich doch.